Hallo YouTube, Escoplay am Start, heute mit einem neuen Easter Egg und zwar dem Raving Rabbits Easter Egg. Jungs, ich muss aufpassen, dass ich hier nicht sage, Raven raped die Rabbits, Alter. So, Jungs, hier in der Bar müsst ihr euch niederlassen, hier in der Bar von Pawnee. Die findet ihr hier oben direkt bei den Trinkspielen, City Games, Wetten, Gedöns da. Ihr wisst. So, und jetzt könnt ihr das Teil hacken und schon geht die Party ab hier. Voll das gestörte Viech. Jungs, richtig geiles Teil. Muss ich schon wirklich sagen, da haben sich die Erfinder von Watch Dogs auf jeden Fall mal wieder was einfallen lassen. Alles klar, Leute. Wir sehen uns im nächsten Video, wenn ich euch mal wieder ein geiles, lustiges Easter Egg zeige. Escoplays is out.